Von wem Kanton isch Sankt Galle de Hauptort? Welchem Kanton? Von Bern? Sali zäme! Pünktlich zum kalten Wetter bin auch ich hier in St. Gallen und teste mal die Heimatliebe, aber auch das Wissen um die Heimat von der St. Galler. Heute mit ein paar extra blöden Fragen rund um St. Gallen. Hinter der Kamera steht der Noah vom Kanal Leicht Aufgewärmt. Er ist unten in der Videobeschreibung verlinkt, lohnt sich sehr zum Abchecken. Und auch unten verlinkt, was ich jedes Mal sage, aber irgendwie auch jedem egal ist, sind meine anderen Kanäle auf YouTube, Facebook, Instagram, Twitter und so weiter und so fort. Würde mich sehr freuen, wenn ihr dort auch vorbeischauen. Merci vielmals für 12'000 Abonnenten auf YouTube. Ich erstarre in Ehrfurcht vor dieser Zahl und natürlich auch vor Kälte. Freut mich sehr und jetzt geht's los. Vielen Dank, dass Sie sich kurz Zeit nehmen für das. Wer sind Sie? Wer ich bin? Ja. Schweizerin. Nein, ich meine, wie heißen Sie? Ach so, Entschuldigung, Elisabeth. Freut mich sehr, ich bin der Lionel. Ich bin jetzt extra von Basel in euer wunderschönes St. Gallen gekommen, um ein bisschen mehr über das wunderschöne St. Gallen herauszufinden. Und meine erste Frage ist, wenn ich einfach hier plötzlich bin und nicht weiss, dass ich in St. Gallen bin, wie check ich, dass ich hier in St. Gallen bin? Ja, als Basler redest du mal mit den Leuten und merkst es im Dialekt auch schon. An dir? Ja, genau. Am Dialekt. Welche Anfängerfehler sollte man in St. Gallen vermeiden? Bratwurst mit Senf essen. Nie ein FCZ-Fan sein. Nicht auch sagen, dort lachen die alle aus. Bratwurst mit Senf bestellen. Was passiert, wenn man das macht? Wird noch schwierig sein. Da gibt es die einen, die reagieren vielleicht mündlich eher mit der Ohrfeige, andere machen es vielleicht gerade so direkt. Vielleicht kommst du ja gar keinen über. Man soll das machen, wenn man das gerne hat, dann soll das jedem frei überlassen. Aber grundsätzlich macht man es trotzdem nicht. Wenn es irgendeine Bratwurst ist, zum Beispiel so eine Zürcher Bratwurst, ist das natürlich nicht schlimm. Aber? Wenn es eine St. Galler Bratwurst ist, wärst du wahrscheinlich geköpft. Vor allem in der Ulm hat es ein bisschen mehr Leute, die sehen da und da finden es nicht so toll. Du bist unten verlinkt, weißt du das? Jetzt schon. Ah, okay. In St. Gallen isst man Bratwurst mit Brot und nicht mit Senf. Ja, aber beides! Nein. Nein, sicher Nein. mit Senf. Das ist voll verboten. Nur mit Brot. Das ist abscheulich. Ja, ein paar werden dann hässig, aber also ich esse es eigentlich auch mit Senf. Also, das habe ich jetzt noch nie jemanden gesehen, aber man wird sicher ein bisschen blöd angemacht. Wenn man es an der Ulm isst, dann gibt es schon ein paar Leute um einen herum, die einem dann so sagen, ja, das macht man da nicht und so. St. Gallen scheint ja recht überzeugt von der SVP zu sein. 5 von 12 Nationalratssitzen bei den letzten Wahlen sind an die SVP gegangen. Hier. Warum? Weil wir wahrscheinlich viele Ausländer haben. Weiß nicht, ich bin Zürcher, wie gesagt. Und St. Gallen ist mir eigentlich relativ egal. Du musst dich jetzt nicht unbeliebt machen. Ja, gute Frage, ich finde es schlimm. Du bist eher gegen die SVP. Definitiv ja. Wie lang ist die Luftlinie von St. Gallen nach Genf? 1000. Nein, mehr. So, ja, so 10'000 oder so, keine Ahnung. Wenn es von St. Gallen nach Genf 10'000 Kilometer sind, wie viel sind es denn zum Beispiel von St. Gallen nach New York? Viel mehr. Viel, viel mehr. Wie viel? Weiß nicht wie viel. Ganz, ganz viel. So 200... 200 Millionen. 200 sind ihr denn schon hinter der Sonne? Ein paar tausend Kilometer. Keine Ahnung, 20'000. 20'000? Mit 20'000 Kilometern bist du in China. Von welchem Kanton ist St. Gallen der Hauptort? Ja, von St. Gallen. Von welchem Kanton? Von Bern? Ja, das ist noch schwierig. Vielleicht wäre es dann sogar St. Gallen. Wie viele Ausländer gibt es in der Schweiz? Also ein Viertel sind Ausländer. Aber wie viele sind es? 2 Millionen. Wow, das ist gut. 2,1 Millionen. Für mich zu viel. Aber das ist eine persönliche Meinung. Aber Jetzt wissen wir auch, warum die SVP in St. Gallen so gut ist, oder? vielleicht ja. Ich weiß nicht. Ja, es sind über 1000. Über 7000 sind schon da in der Schweiz. Ja, das stimmt, aber noch viel, viel mehr eigentlich. Noch viel mehr da. Mehr wie 1 Million. Da in St. Gallen. Nein, in der ganzen Schweiz zusammen. Schweiz. Ja, das weiss ich nicht. 2,1 Millionen. Ui, ja, ist ja wahnsinnig. Finden Sie es viel? Ja, Zu viel. zu viel, ja. Hättest du gern ein paar weniger? Ja, manchmal schon. Also doch zu viel. Ja, keine Ahnung. Ich weiß nicht. Ich sage schon da nichts dazu. Also ich würde jetzt nicht irgendwie rassistisch tönen, weil ich bin selber dunkelhäutig, also von dem her. Zweitletzte Frage. Wo hat der Rütli-Schwur stattgefunden? Man sagt es auf dem Rütli, aber den hat es ja nicht gegeben. Bei irgendeinem See danach, entweder beim Zürichsee oder beim Vierwaldstättersee, glaub's. Ja, vom Rütli. Ich weiß nicht mehr, was das ist. Aber ich weiß nicht wo. Doch in der Schweiz. Was ist er? Ja, wo sich die drei Kantone verbündet haben. Und wo hat der Rütlischwur stattgefunden? Das weiß ich nicht. Auf der Rütliwiese. Nicht schlecht, he? Und die letzte persönliche Frage an Sie. Was denken Sie, wie wird sich die Schweiz in den nächsten 10 Jahren entwickeln? Ich denke, noch mehr Ausländer. Bist du mit dieser Entwicklung in dem Fall zufrieden oder unzufrieden? Es gibt Vorteile und Nachteile, aber es ist okay. Kann es sein, dass du einfach keinem auf die Füße treten willst mit deiner Aussage? Wenn so viele Ausländer da sind und alle tun das einbrechen und kaputt machen alles, ich glaube, das ist nicht so gut. Denn. Ja, Wirtschaft wird immer wichtiger, auch Kohle wird immer wichtiger, Ausländer wird immer das große Thema sein. Ökologisch schaut man auch nicht besser drauf. Jetzt möchte ich aber etwas wissen. Ihr Österreicher fahrt uns ja im Ski immer davon. Da stimmt doch irgendetwas nicht. Warum sind ihr so viel besser? Ihr seid doch nicht besser, oder? Ich glaube, beim Skifahren trinken sie mehr Glühwein, deswegen.